السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Das sind zwei Verse aus der Suratul Hashr und die Übersetzung dieser Verse lautet: O die ihr glaubt, fürchtet Allah und eine jede Seele schaue nach dem, was sie für morgen vorausschickt, und fürchtet Allah. Allah ist wohlkundig dessen, was ihr tut. Und seid nicht jenen gleich, die Allah vergaßen und die er darum ihre eigenen Seelen vergessen ließ. Das sind die Frevler. Wir sehen oft, dass die Wurzel aller Sünden und die Ursache der Sünden nicht Aufmerksamkeit gezollt wird, dieser Ursache, und dass die Menschen unnachsichtig sind und deswegen in großen Sünden sich verwickeln. Denn der Mensch vergisst langsam die guten Werke, vergisst den Rang der guten Werke und das Niveau der guten Werke, welcher jeder gläubige Mensch anstreben muss. Die Menschen fangen an, Gott nicht mehr zu fürchten, sie wandeln nicht mehr auf den Pfaden der Rechtschaffenheit und Taqwa. Ihr Glaube an dem Leben nach dem Tode verschwindet, verschwimmt, und ein Mensch, der zwar vorgibt zu glauben, entfernt sich immer mehr vom Glauben bis hin zu dem Punkt, wenn er in den Augen Gottes kein gläubiger Mensch mehr ist. In diesen Versen hat Gott die Menschen darauf aufmerksam gemacht. Allah hat die gläubigen Menschen
mit Nachdruck darauf aufmerksam gemacht, dass ihr nicht bloß auf die Spiele und auf den Luxus und die Gemütlichkeit von heute glauben sollt und diese streben sollt, oder dass ihr nur besorgt sein sollt um die Beziehungen zu euren Verwandten etc., sondern das, was euch Sorgen machen sollte, ist euer Morgen, ist das, was ihr vorausschickt, das, was morgen kommen wird. Der Glaube an Gott und die Gottesfurcht sollten eure eigentliche Priorität und Sorge sein. Euer Jenseits und die Rechenschaft, die ihr ablegen müsst, und der Glaube daran, sollen das Zentrum eurer aller Sorgen sein. Und wenn dies geschieht, nur dann werdet ihr in der Lage sein, euch wahrhaft moralisch weiterzuentwickeln, und zwar nicht nur oberflächlich betrachtet, sondern ihr werdet in der Lage sein, euer Ziel, nämlich das Wohlgefallen Gottes, anzustreben. Ihr werdet in der Lage sein, euch spirituell zu entwickeln. Euer Anspruch, ein gläubiger Mensch zu sein, kann nur wahrhaftig sein, wenn ihr tatsächlich auf morgen und auf das Kommende schaut, auf die Zukunft schaut, wenn euer selbstloser und auf Wahrheit beruhender Glaube kann nur dann in den Augen Gottes wirklich wahrhaft sein, wenn ihr eure Zukunft und das Kommende vor euren Augen habt und deswegen nur nach dem Wohlgefallen Gottes strebt und seine Gebote befolgt. Der verheißene Messias a.s. sagt darüber, über den ersten Vers, den ich rezitiert habe: O ihr Menschen, die glaubt, ihr sollt Gott fürchten, und jeder von euch sollte schauen, was er für das Jenseits weiter an Vermögen geschickt hat, und ihr sollt jeden Gott fürchten, welcher der Allwissende ist und alles kennt und wohl weiß, was ihr tut. Das heißt, er weiß genau, was eure Werke sind, deswegen wird er eure halben Werke und schlechten Werke nicht annehmen. Wir müssen also, ein jeder von uns sollte mit Aufmerksamkeit und mit Fleiß versuchen, dieses Wort Gottes zu verstehen, was es bedeutet, gottesfürchtig zu sein, und dass wir auf unsere Werke schauen müssen, dass wir auf jene Dinge schauen müssen, die unser Jenseits und unser kommendes Leben und unser Morgen beeinflussen werden. Gott kennt uns bis zu unserem Herzen und weiß, was in uns steckt. Er kann nicht betrogen werden mit oberflächlichen Dingen, sondern wie der verheißene Messias a.s. gesagt hat, Gott weiß, was gut ist und was verdorben ist. Verdorbene Werke wird er nicht annehmen. Für einen gläubigen Menschen ist das ein Grund großer Sorge, dass er sich um seinen Morgen kümmern soll, wo er Rechenschaft über seine Werke ablegen muss. Und wir können wie andere Menschen nicht diese Welt als unser eigentliches Leben betrachten, sondern wahrhaften Erfolg können wir nur dann erlangen, wenn wir auf den Wegen der Taqwa gehen. Der erste Kalif, Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal radiyallahu ta'ala anhu, sagt, im Diesseits Erfolg zu bekommen, hat Gott erklärt, nämlich, dass der Mensch sich heute um sein Morgen kümmern soll. Dadurch wird er sowohl sein Diesseits retten,
als auch sein Jenseits. Dann sagt der erste Kalif weiter, die Lehre des heiligen Koran, wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad. Ein jeder soll schauen, was er vorausschickt. Die Befolgung dieses Gebots hat zur Folge, dass der Mensch nicht nur in dieser Welt erfolgreich wird, sondern auch im Diesseits durch die Segen und Gnade von Allah Erfolg haben kann. Wir können kein Vermögen für das Jenseits sammeln, wenn wir nicht bereits heute uns vorbereiten auf jenes für uns bestimmte Leben. Und dazu möchte ich auch sagen, dass dieser Vers auch zu dem Zeitpunkt des Nikah, also des Eheschlusses, vorgetragen und rezitiert wird. Das ist der letzte Vers aus den Versen, die in dem Nikah vorgetragen werden, und die Verse, die dort rezitiert werden, in diesen hat Allah auf verschiedene Dinge aufmerksam gemacht, nämlich, dass man auch auf seine Verwandten achten soll, mit diesem Ehebund auch die Verantwortungen erfüllen muss, die auf einen lasten, dass man Wahrheit annehmen muss. Dadurch wird man in der Lage sein, gute Werke zu tun, durch die Wahrheit. Ihr sollt den Geboten Allahs und des Propheten Folge leisten, so werdet ihr ein erfolgreiches Leben führen können. Dann wurde Wert darauf gelegt, dass ihr auf euer Morgen schauen sollt, dann wird Allah und die Gebote Allahs und seines Propheten werdet ihr auch einhalten können. Es gibt unzählige Gebote Gottes und seines Propheten, die uns behilflich sind, unser Eheleben zu schmücken. Wenn der Mensch darüber nachdenkt, dann ist er es, der davon profitiert, wie Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal gesagt hat, er wird sowohl sein Diesseits als auch sein Jenseits retten können. In diesem Leben wird sein häusliches Leben paradiesisch sein, und durch die Befolgung der Gebote Gottes wird er auch Preise des Jenseits bekommen. Dann wurde das nicht nur auf das eigene Wesen beschränkt, sondern auch die Nachkommen werden in der Lage sein, auf den Wegen der Rechtschaffenheit zu wandeln. Man wird also nicht nur in der Lage sein, sein eigenes Jenseits zu retten, sondern auch das Jenseits der Nachkommen. Und ein wahrer gläubiger Mensch wird dazu in der Lage sein. Und er wird zu einem Garant dafür, dass in der Regel auch die Nachkommen auf den Wegen der Rechtschaffenheit wandeln. Ein Haus oder eine Familie, die aufgrund Kleinigkeiten ihr Haus zerstören, ihr Frieden im Haus zerstören, wenn sie anfangen würden, auf die Gebote Gottes zu achten und diese zu befolgen, würden sie nicht nur ein Garant für Frieden in ihren Häusern sein, sie würden ihre Kinder richtig erziehen, sie würden ihnen die Wege der Rechtschaffenheit zeigen. Und sie werden in der Lage sein, ihr Leben zu retten. Und sie werden sowohl in dem Diesseits als auch im Jenseits von den Gunsterweisungen und Gnaden von Allah profitieren. Und solche Häuser werden nicht für die Weltlichkeit aufgrund von Kleinigkeiten zerstört. Und diese Menschen sollten darüber nachdenken, die ihren Frieden zerstören,
Unsere Nachkommen sind nicht nur ihre Nachkommen, sondern sie sind die Nachkommen der Jamaat und des ganzen Volkes. Ihnen die richtigen Wege zu zeigen, ist die Aufgabe der Eltern. Und das kann nur geschehen, wenn Eltern sich selbst Gottes und den Geboten des Propheten Folge leisten. Möge Gott einen jeden von uns dazu in die Lage versetzen. Das ist ein Aspekt, auf den jeder gläubige Mensch achten sollte und sich dafür bemühen sollte, damit er sein Diesseits und Jenseits als auch das Dies und Jenseits der Kinder retten kann. In unserem Leben gibt es unzählige Zeitpunkte, in denen Menschen nicht rechtschaffen handeln oder nicht auf das Jenseits schauen. Und die Güter dieser Welt werden als das Eigentliche betrachtet. Der Luxus und die Gemütlichkeiten dieser Welt denen wird mehr wertgeschätzt als Gott, und aufgrund seiner eigenen Schwächen und Müßiggang zerstört man sowohl sein Leben in dieser Welt, also auch die Zukunft in dieser Welt, als auch die Zukunft, die mit dem Jenseits verbunden ist. Sie denken nicht darüber nach, welche fürchterlichen Resultate daraus hervorgehen können. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, der erste Kalif des verheißten Messias, a.s. anhu, hat gesagt, dass jeder gläubige Mensch, bevor er eine Tat tut, sollte er darüber nachdenken, was das Resultat dieser Tat sein wird. Er sagt, der Mensch möchte andere töten, wenn er wütend oder zornig ist. Er beschimpft andere, aber er sollte darüber nachdenken, was das Resultat dessen ist. Wenn er dieses Prinzip befolgt, dann wird er in die Lage versetzt werden, auf den Wegen der Taqwa zu wandeln. Wenn wir schauen, dann sehen wir, dass alle üblen Taten und Sünden ein Resultat dessen sind, dass man bei der Begehung dieser Sünden in seinem Kopf einen satanischen Gedanken hat, dass man sich völlig von den Resultaten dieser Tat loslöst und darüber nicht nachdenkt. Selten passiert es, dass Mörder oder Sündige selbst sich bereit erklären für die Resultate dieser Tat. Solche Menschen sind wahnsinnig, die das selbst tun, und sie sind jederzeit wahnsinnig. Aber jeder vernünftige Mensch, der aus diesem temporären Wahnsinn herauskommt, versucht sich selber zu retten. Aber solche Menschen, die die Gewohnheit haben, Verbrechen zu begehen, sind natürlich anders. Gott redet hier nicht über solche Menschen, die gewohnheitsmäßige Verbrecher sind, die sozusagen ewig wahnsinnig sind, sondern Gott redet über Menschen, die meinen, dass sie Gläubige sind. Und Gott sagt, dass diese Menschen auf ihr Morgen schauen sollten. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal radiyallahu anhu spricht über diesen Punkt, was es bedeutet, über die Resultate nachzudenken. Wie soll man dies tun? Dazu sagt er, sollte man den Glauben besitzen, Wallahu khabirum bima ta'malun, nämlich Allah ist wohl kundig dessen, was ihr tut. Gott kennt eure Werke. Wenn der Mensch diese Überzeugung besitzen würde, dass es einen König gibt, der alles weiß und kennt und jeden Betrug und jede Schwäche und jede Sünde kennt und diese auch entsprechend belohnen wird, kann sich retten.
So soll euer Glaube sein, sagt der erste Kalif. Es gibt viele Menschen, die ihren Job, ihre Arbeit, ihren Pflichten nicht nachgehen und deswegen nicht, auch weltlich gesehen, wenn diese Menschen schwach sind und nicht fleißig sind, essen sie nicht aus dem Halal, aus dem Erlaubten, sondern gehen zu Verbotenem über. Sie gehen zu Betrug über. Dieser Vers sagt uns, dass wir heute auf das Morgen schauen sollen. Und dieser Vers hat eine große Weite. Und auf Schritt und Tritt weist dieser Vers darauf hin, dass ihr euch auf Schritt und Tritt vor Sünden fernhalten sollt. Diese Überzeugung müssen wir in uns aufrechterhalten, dass Allah, dass wir die Überzeugung Gottes besitzen, dass Allah auf jede unserer Taten schaut. Und die Überzeugung müssen wir besitzen, dass er jeden unserer Betrüge, unserer Müßiggänge, auch wenn wir es als eine Kleinigkeit erachten, um etwas Profit zu bekommen oder zu verdienen, oder wenn wir schwach sind in unserer Arbeit, oder wenn wir Verträge, die wir gemacht haben, nicht einhalten, und zwar aus der Absicht, dass man anderen Schaden zufügt und selber Profit erlangt. Diese Menschen sollten wissen, dass solche Dinge Gott nicht mag. Und wenn Gott diese Dinge nicht mag, wird er die Resultate hervorbringen und wir werden Rechenschaft ablegen müssen in Form von Strafe. Ein Gläubiger muss also auf den Morgen schauen, auf seine Zukunft schauen, sowohl was seine Ehe angeht, was seine Arbeit und Job angeht, was seine Nation und sein Land und seine Gesellschaft angeht und seinen Glauben angeht. Er muss mit Gottesfurcht und Taqwa handeln. Und wenn er dies nicht tut, dann muss er wissen, dass er Gottes Strafe auf sich laden wird, aus dem Resultat, dass er keine Gottesfurcht an den Tag gelegt hat. Ein gläubiger Mensch hat das Gebot bekommen, auf Taqwa zu wandeln, auf Rechtschaffenheit und Gottesfurcht zu wandeln. Und Taqwa ist ein Weg, und der Weg, dass man alle seine Taten gemäß dem Gebot Gottes tut. Der Mensch denkt manchmal, dass er sich aus dem weltlichen Übel befreien kann, indem er Geld verdient mit unerlaubten Mitteln. Aber man muss wissen, dass jeder Weg, der Betrug beinhaltet und durch den man durch Betrug sich Vorteile verschaffen will, entfernt einen Menschen von seinem Glauben. Und dieser scheinbar weltliche Aspekt wird zu einer Prüfung des Glaubens. Und langsam entfernt man sich von Gott und von seinem Glauben. Ein Gläubiger muss also wissen, dass die Prüfung seines Glaubens viel stärker ist als die Prüfung seiner Welt. Und durch die Prüfung seines Glaubens verliert er sowohl die Welt als auch den Glauben. Wir sollten unsere Herzen überprüfen mit dieser Absicht und auf das Resultat jeder Tat unsere Augen richten, weil Allah alle unsere Werke kennt. Wenn diese Denkweise vorherrscht, kann ein Mensch zu einem wahrhaft gläubigen Mensch werden oder einen Schritt dahingehend tun, ein wahrhaft gläubiger Mensch zu sein.
Jede Jamaat und Zahli Tanzim hat Berichtsformulare und es reicht nicht aus, diese Formulare auszufüllen, sondern jeder Mensch muss selber schauen, ob er vor jeder Tat darüber sich im Klaren ist, dass Gott auf ihn schaut. Wenn ich dies tue, um Gottes Wohlgefallen zu erlangen, wird Allah ihn auf vielerlei Hinsicht belohnen. Und wenn dies nicht seine Absicht ist, dann muss er damit rechnen, dass er von Gott bestraft werden kann. Und wenn ein jeder von uns seinen Pflichten mit dieser Denkweise nachgehen würde und dahingehend sich bemühen würde, dann würde sich das generelle Niveau der Jamaat, was Taqwa angeht, sich erhöhen. Und in der ganzen Jamaat würde man sehen, wie sich diese Taqwa erhöht. Weder die Abteilung Tarbiyat würde vor Problemen stehen, noch Muriama und Qaza würden vor Problemen stehen. Noch würden andere Abteilungen sich so sehr sorgen müssen. Wir sollen also unsere Herzen jederzeit, morgens bis abends, beschäftigt halten mit dem Gedenken an Gott und sein Nafs und sein Wesen vor Satan beschützen. Und wenn man diese guten Erinnerungen und Gedanken nicht hat, dann ist es Satan, der im Kopf steckt. Denn wenn Gott nicht im Kopf ist, dann haben wir Satan im Kopf. Wenn man über morgen nicht nachdenkt, dann ist es Satan, der einem die Zukunft vergessen lässt. Satan sagt, ihr sollt vergessen, dass Gott euch sieht. Und wenn wir überprüfen, dann sehen wir, dass viele darüber nicht nachdenken, dass Gott ein Auge über meine Werke hat und was die Resultate davon sein können. Und das geschieht, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, weil Satan im Menschen so rinnt, wie das Blut im Kopf rinnt. Und viele Krankheiten schaden dem Menschen deswegen, weil die Infektionen und die Krankheiten schaden dem Menschen, weil sie Krankheiten sind, die sich im Blut befinden und den Körper dann zerstören. Der Mensch merkt es zu Beginn nicht, dass diese Krankheit ihn befallen hat. Und nach kurzer Zeit geht er zum Arzt und im Anfangszustand merken es manche Ärzte auch gar nicht, dass der Mensch irgendeine Krankheit hat im Blut. Und diese Krankheiten, wie ich gesagt habe, kommen aufgrund von Seuchen oder von Bakterien und verbreiten sich weiter. Und auch heute sehen wir, dass viele Seuchen sich auf der Welt verbreitet haben, die man früher nicht kannte, die langsam sich verbreiten und dann das Ausmaß klar wird. Aber das Gefährlichste heute ist in dieser Zeit sind die spirituellen Krankheiten. Und spirituelle Krankheiten, die Atmosphäre ist gefüllt mit spirituellen Krankheiten. Und Satan befällt die Menschen, ohne dass sie es merken. Aber in dem Moment, wo Satan in das Blut der Menschen
hineingeht, wird die Krankheit viel gefährlicher als die körperliche, weil die körperliche Krankheit nur den Körper befällt, der Körper wird zerstört, der Körper leidet unter Schmerzen und der Mensch spürt diesen Schmerz und geht zum Arzt und sagt, dass er ein Medikament braucht. Aber die spirituelle Krankheit ist so groß, trotzdem denkt er, dass er gesund ist. Aber seine Freunde, seine Umgebung sehen, dass er krank ist und erklären ihm dies. Aber auch danach, wenn sie den Höhepunkt der Krankheit erlangt haben, dann sagen sie, dass die Freunde nicht recht haben und er denkt, er ist gesund. Die Befallung des Satans ist also viel gefährlicher als das Befallen von körperlichen Krankheiten, denn oft ist es so, dass der Mensch überhaupt nicht bereit ist, sich zu behandeln, auch wenn andere ihn dazu aufrufen. Ein Gläubiger muss also, bevor ihm diese Krankheit befällt, sich als vorausschauende Maßnahme bereits Maßnahmen ergreifen, um sich davor zu schützen. Und man muss präventiv Dinge machen und regelmäßig und ununterbrochen sich behandeln lassen. Und jeder wahre gläubige Mensch muss dies versuchen und er sollte sich darum bemühen und stets sich darum bemühen. Wir sollten immer wissen, dass ein gläubiger Mensch niemals vom Glauben und der Furcht an Gott leer ist. Über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam heißt es, wann immer er nachts aufstand, betete er voller Demut. Einmal stand Hazrat Aisha radhiyallahu anha auf und sah ihn und sagte, Gott hat ihnen doch alles vergeben. Weshalb sorgen sie sich so sehr? Weshalb beten sie so inbrünstig? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wie ich gesagt habe, hatte sogar gesagt, dass der Satan, der im Blut rinnt, dass er den Islam angenommen hat bei ihm. Das heißt, dass es überhaupt gar keine Frage bestand, dass er auf irgendeine Art und Weise hätte spirituell angegriffen werden können. Trotzdem sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auch meine Erlösung ist verbunden mit der Segnung Gottes. Auch ich muss ihn anflehen, wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam trotz alledem so sehr Gottesfurcht gezeigt hat, wer bleibt dann noch übrig, um zu behaupten, dass er nicht auf seine Zukunft schauen muss und dass er nicht auf die Segnungen Gottes schauen muss oder diese erflehen muss. Es ist also wichtig, immer Obacht zu zeigen und immer auf den Wegen der Gottesfurcht zu wandeln und sich selbst zu beleuchten und jederzeit von Gott seine Gnade zu erflehen
und immerzu im Herzen den Gedanken zu haben, dass ich meinen Glauben beschützen muss und wie ich dies tun muss. Und dass man den nächsten Vers, den ich rezitiert habe, dort hat Allah darauf hingewiesen, dass ihr nicht wie jene sein sollt, die Allah vergessen haben. Denn dann wird Allah sie selbst ihre Seelen vergessen lassen. Ich habe das Beispiel angebracht von Menschen, die spirituell krank sind, die dies aber nicht merken und ihre Freunde und Verwandte, die sie darauf hinweisen und sie behandeln möchten, dass sie diese mitleidvollen Menschen als dumm betrachten. Das heißt, ihre spirituelle Krankheit ist so sehr vorangeschritten, dass sie ihr selbst nicht mehr sehen, ihre Seelen vergessen haben. Und das Resultat ist Zerstörung und nichts als Zerstörung. Man muss wissen, dass in der Regel der Mensch auf dreierlei Weise Gott anruft. Es gibt 3 Arten von Menschen, die wir in der Welt sehen, die sich von Gott entfernt haben. Einmal Menschen, die Gott völlig leugnen und die voller Überzeugung sagen, dass es keinen Gott gibt, wie die Atheisten heutzutage, die sich auch als gebildet betrachten und die stolz sind auf ihre Bildung und durch Medien und Internet und so weiter versuchen, Jugendliche zu vergiften mit diesem Gedanken. Zweitens Menschen, die nicht den vollständigen Glauben an den mächtigen Gott haben und nicht sich bewusst sind, dass sie Rechenschaft ablegen müssen. Sie glauben zwar, dass es einen Gott gibt und an einen Schöpfer und dass er die Welt geschaffen hat, trotzdem halten sie sich nicht an die Gebote. Zum Dritten gibt es Menschen, die sich in der Weltlichkeit so sehr verfangen haben, dass sie Gott vergessen haben. Wenn es ihnen wieder einfällt, beten sie, machen Dua, aber haben keine Regelmäßigkeit darin. Sie wissen nicht, dass Gott ihnen 5 Gebete auferlegt hat. Es ist eindeutig, dass Menschen, die Gott vergessen, eines Tages zu dem Zustand kommen, dass sie jegliche spirituelle und moralische Werte verlieren und letzten Endes auch keinen Frieden mehr haben. Sie denken zwar, dass in der Welt viele Vorteile für sie liegen und dass sie dies als erstes tun müssen und später vielleicht sich um die Rechte Gottes kümmern werden, weil sie den kurzfristigen Erfolg sehen. Aber Gott hat gesagt, dass er solche Menschen so behandelt, dass sie sich selbst verlieren, ihre eigenen Seelen verlieren und vergessen. Und solche Menschen werden niemals wahre Zufriedenheit erlangen. Den gläubigen Menschen hat Gott gesagt, wenn ihr wahrhaft Taqwa besitzt und Gläubige seid und an das Wesen Gottes glaubt, an seine Einzigkeit glaubt, dann sollt ihr gemäß den Bedingungen euer Leben führen, die Gott euch für euer Leben auferlegt hat. Und die lauten, dass ihr immer auf das Resultat eurer Taten schaut und die Überzeugung besitzt, dass Allah jede eurer Taten sieht und kennt. Und wenn der Mensch ein solches
Leben führt und solche Gedanken hat, dann werden seine Taten, und er wird spüren, dass seine Taten verschieden sind und dass auch die Segnungen Gottes wachsen, die auf ihn niederprasseln. Ich kann mich daran erinnern, als ich in Kenia zu einem Besuch ging, kam ein alter Politiker und traf mich und sagte, ich habe auch Hazrat Khalifa Masih Rabi Rahimahullah Ta'ala getroffen. Er hatte mir eine Ermahnung gegeben und ich profitiere davon stets. Und diese Ermahnung lautete, vor jeder Tat sollst du darüber nachdenken, dass Gott mich sieht. Und dass er alles aufschreibt, was du tust. Ich weiß nicht mehr, ob er Muslim war oder Christ. Wahrscheinlich war er Christ. Wenn er davon profitieren kann, wie kann ein wahrer gläubiger Mensch, den Gott insbesondere darauf hingewiesen hat, dass er dies tun soll, wie sehr kann er davon profitieren, dass er vor jeder Tat auf das Resultat schaut und immer darüber nachdenkt, dass der allwissende und allkennende Gott ihn sieht und alle seine Werke und Gedanken kennt. Und dass ich deswegen alles, was ich tue, für sein Wohlgefallen tun muss. Wenn dies nicht der Gedanke ist und wir Gott vergessen, dann sagt Gott, werden die Menschen zu Frevlern, zu Fasik, zu ungehorsamen Frevlern. Das heißt Menschen, die vorgeben zu glauben, wenn sie nicht auf den Wegen der Gottesfurcht wandeln, indem sie über ihre Resultate und über ihre Zukunft nachdenken, dann werden sie zu Frevlern zählen. Und Fasik sind solche Menschen, die Übertreter sind, die die Gebote Gottes übertreten, die immer in Sünden verwickelt sind, die ungehorsam sind, die sich von der Wahrheit entfernen. Wenn wir unsere Werke und unsere Taten nicht gemäß den von Gott gegebenen Geboten befolgen, dann ist es ein Grund zur Sorge und zur Furcht. Hazrat Khalifatul Masih Awwal sagt darüber, ihr sollt nicht wie Menschen werden, über die gesagt wurde, Nasullah fa'ansahum, dass sie Gott vergaßen und Gott sie selbst ihre Seelen vergessen ließ, die diese reine und gnadenvolle Quelle, nämlich den reinen Gott, vergessen haben und ihr Übel und ihre betrügerischen Taten und ihre vermeintlichen, wie fuchsigen und wie ein Fuchs auftretenden Taten, denken sie, dass sie sehr schlau sind wie ein Fuchs. Dann sagt er, der Mensch hat viele Schwierigkeiten, er muss essen, er ist abhängig vom Essen und Trinken, es gibt Freunde, es gibt Feinde. Aber in allen diesen Zuständen muss ein Muttaqi, ein Mensch, der Gottesfurcht besitzt, immer den Gedanken bei Gott haben, dass er es nicht mit ihm verdirbt, mit Gott. Das heißt, er denkt immer über Gott nach, auch in Anwesenheit seiner Freunde, auch in Anwesenheit der vermeintlich guten Dinge, die er sieht. Wenn man einem Freund vertraut, kann es sein, dass dieser Freund ihn verlässt oder stirbt oder nicht mehr in der Lage ist, ihm zu helfen. Und wenn man an die Regierung glaubt, kann es sein, dass die Regierung wechselt und dass er den Vorteil von der Regierung nicht mehr bekommt. Und die Verwandten und die Freunde, die er hat, können ihn auch bei dem Zustand des Schmerzes vielleicht sich so entfernen, dass sie ihm nicht helfen können. Dann sagt der erste Kalif, man darf also zu keinem Zeitpunkt den Glauben an Gott verlieren und seine Nähe verlieren, der uns
Die Beziehung muss aufrechterhalten bleiben und er wird sowohl in unserem Leben als auch nach unserem Leben im Tode mit uns sein. Gott sagt also, ihr sollt nicht wie jene werden, die den Bund mit Gott gebrochen haben, denn das wird dazu führen, dass ihr auch Schmerzen erleiden müsst und keinen Frieden finden werdet und überall nur Erniedrigung erfahren werdet, sei es auch von den Freunden. Solche Menschen, die den Bund mit Gott brechen, das sind Leute, die Frevler sind. Sie haben keinen wahren Glauben in ihrem Herzen. Sie sind nicht nur schwach in ihrem Glauben, sondern sie lieben auch nicht die Geschöpfe Gottes. Sie kümmern sich also weder um die Pflichten Gottes noch um die Pflichten gegenüber den Mitmenschen. Jeder von uns muss also versuchen, dass seine Taten gemäß den Geboten Gottes erfolgen, dass man nicht die kurzfristigen Vorteile vor Augen hat. Möge Allah uns dazu die Kraft geben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر